Schön, euch zu sehen. Es ist immer also ein bisschen für meine Frau und ich wieder ein Heimkommen. Viele von euch kennen wir seit vielen Jahren und andere kenne ich vom Visionskurs, wo immer das erste Mal in Winterthur ist, wo ich dann auch neue Leute kennenlernen darf. Auch wenn ich die Namen wieder vergesse, aber so viele Gesichter kenne ich noch von euch. Es ist so gut da zu sein. Wir stehen in der GVC-Bewegung vor einem grossen Ereignis, das Town Village. Das ist das da draussen, hat so ein Prospekt, haben wir den ersten Teil jetzt fertig gebaut und am nächsten Wochenende oder die nächste Woche sind die Eröffnungsfeierlichkeiten. Das sind jetzt die ersten 8 Wohnungen von 63 dann sind fertig und alle Werkstätten sind neu gebaut. Und man kann das anschauen, entweder am nächsten Freitagabend oder am nächsten Samstag oder am Sonntagnachmittag, wenn da Gottesdienst fertig ist, kann man das anschauen, wenn ihr wollt sehen, wie ein Traum wahr wird, wo absolut wir haben zwar viele gute Menschen, die mitgearbeitet haben, involviert sind, aber es ist viel, viel mehr. Es ist ein absolutes Wunder. Es ist ja so, dass wir ja ein Gebäude gekauft haben, dort, so die mittlere Mühle, und keinen Saal und nichts hatten. Einfach von Gott den Eindruck hatten, wir gehören in das Areal. Und in diesem Areal war nichts. Eine Industriebrache. Wir haben nicht gewusst, wie es weitergeht. Und jetzt war kürzlich ein Workshop von der Stadt Winterthur mit dem Stadtpräsidenten der Stadtentwicklung. Und sie haben davon geredet, dass in dem Dreieck von Grützenbahnhof, von Obere- und Hegi-Bahnhof, in dem Dreieck hat es Tausende von Wohnungen, Tausende von Arbeitsplätzen, die da entwickelt werden oder schon entwickelt worden sind. Sie sagen, dass das der grösste Entwicklungsteil ist von der ganzen Stadt und das zweite Stadtzentrum von der Winterthur. Und wenn man den Dreieck Strich zieht, wo trifft es sich? Bei unserer Kirche. Also das kannst du nicht planen, verstehst du? Das kannst du alles nicht, einfach nicht, oder? Das hat nichts mit Menschen zu tun. Das ist, soll auch eine Ermutigung sein für euch und eine Ermutigung für uns in der GVC-Bewegung, dass Gott einfach Sachen zusammenbringt, die wir nicht verstehen können. Einfach nicht verstehen können. Und wenn ihr dabei seid, unbedingt da am Gottesdienst am Sonntag, aber nachher am Sonntag könnt ihr noch zu uns kommen oder am Samstag oder am Freitagabend. Draussen hat es die Prospekt. Die Rotti erzählt, in unserer Familie hat es immer Lampen gegeben wegen der Köhle. Beim Grossvater und bei seinen Brüdern ist es immer ums Geld gegangen. Bei meinem Vater und bei seinen Geschwistern ist es immer ums Geld gegangen. Das dominierende Thema ums Erbe. Und jetzt haben wir Kinder gesagt, wir machen es anders. Und wir stehen wieder vor der Erbteilung und es knistert schon wieder. Und es sieht aus, wenn es auch bei uns wieder Lampen gibt, wegen der Köhle. Die Lisa erzählt, meine Großmutter hat ein außereheliches Kind gehabt, von einem Seitensprung. Mein Vater ist mehrmals fremdgegangen. Und ich habe gesagt, meine Ehe wird einmal gut. Und ich stehe wieder wie meine Vorfahren vor einem Scherbenhaufen. Unser Leben wird von verschiedenen Umständen geprägt. Von der Schule, Kollegenkreis. Aber am allermeisten wird unser Leben geprägt von der Family, von unserer Herkunftsfamilie. Das ist das Mächtigste, was unser Leben prägen kann. Was in einer Generation passiert, hat das höchste Potenzial, dass sich in den nächsten Generationen wiederholt. Die Bibel hat verschiedene so Familiensysteme beschrieben. Und das, was am stärksten beschrieben ist, ist das von Abraham und seinen Nachkommen. Zuerst einmal sehen wir, wenn wir das Leben von Abraham anschauen und studieren, wie Gott den Abraham gesegnet hat und einen Segen über seine Familie geleitet hat. Und wir sehen, wie der Segen nachher von Generation zu Generation erneuert wird und weitergeht. Und das ist die gute Nachricht heute Morgen. Es gibt noch mehr gute Nachrichten, gibt aber auch schlechte Nachrichten. Die gute Nachricht ist, dass der Segen weitergegangen ist. Und vielleicht siehst du in deinem Leben Segenspuren von deinen Vorfahren.
Und vielleicht motiviert es dich heute auch, dich auszustrecken, deinen Nachkommen auch wieder eine Segensspur vorzuleben und weiterzugeben durch das, was du lebst. Ich glaube, ich habe eine grosse Dankbarkeit in mir hinein, nicht nur ich glaube, es ist so, für die Segensspuren, die in meinem Leben hineingelegt worden sind von meinen Vorfahren. Aber in der 7. Geschichte von Abraham sehen wir auch, wie Sünde und Zerbrochenheit, viele Zerbrochenheit, sich fortsetzt und wie ein dunkler Schatten über die nachkommenden Generationen liegt. Heute befassen wir uns mit den destruktiven Familienmustern. Mit den destruktiven Familienmustern über Generationen hinweg. Um uns bewusst zu werden, vielleicht was für Schatten über unserem Leben liegen. Oder uns auch bewusst werden, wie enorm wichtig das ist, was wir unserer nächsten Generation allenfalls verhindern können, an Schatten zu vererben. Dann müssen wir uns bewusst werden, welche Einflüsse unser heutiges Handeln auf die nächste Generation hat. Darum heisst die Predigt, den Schatten überwinden. Ich habe 3/4 Jahre gewartet, bis ich endlich über das predigen darf. Das ist eine von diesen wenigen Predigten. Ich predige alles gern. Aber einer von den Predigten, ich habe Anfangsjahr gewusst, die muss kommen. Und es ist eine Predigt, die mir sehr, sehr auf dem Herzen liegt. Wir werden zuerst miteinander die destruktiven Familienmuster in den Abrahams Sippen anschauen. Die Sippe von Abraham war durch 3 Sachen geprägt. Durch Manipulation, durch Lügen und durch Eifersucht. Er hat sich durchgezogen durch die ganzen Generationen. Der Abraham gibt aus Angst, dass er Schaden erleiden oder gar umgebracht werden, seine Frau 2-mal als seine Schwester aus. Was hat das in seiner Frau ausgelöst? Und der Isaac, sein Sohn, macht genau das Gleiche und gibt in einer schwierigen Situation oder Angst gehabt, auch wieder seine Frau als seine Schwester aus. Dann kommt die nächste Generation, der Jakob, und er zieht seinen Bruder über den Tisch für ein Linsengericht, haut ihn übers Ohr. Und dann hat die Mami Rebekka eine super Idee, wie man den alten Vater, der fast blind ist, könnte bis im Bach anlügen, übertölpeln und beschiessen. Der Jakob und die Rebekka ziehen das Teil durch. Die Rebekka hat nachher ihren Sohn nie mehr gesehen, weil er flüchten musste. Der Jakob ist also geflüchtet und ist zu seinen Verwandten gekommen, zu Laban. Und es folgt eine nie endend wellende Reihe von Manipulation und Eifersucht über Jahre hinweg in dieser Heimat von seiner Mutter. Der Laban manipuliert. Der Köbeli manipuliert. Frauen manipulieren. Frauen tragen Eifersuchtsdramen aus bis zum bittersten Moment an. Alles auch unter Einfluss natürlich von diesen Männern. Und zum Schluss noch, oder nicht Schluss, aber so als ein Punkt noch, fast ein negativer Höhepunkt, wo der Jakob mit seiner Sippe wieder zurück ist, unterwegs, der Laban, der Jakob eingeholt und gesagt, warum hast du mein Hausgötz geklaut? Jakob sagt, niemand hat den Hausgötz geklaut. Bei dem, was du findest, den bringen wir um. Und das allerletzte Zelt, wo jedes Versuch war, ist der Laban noch ins Zelt von der Lieblingsfrau, von Jakob, von seiner Tochter Rahel. Und seine Tochter ist auf einem Kamelsattel gesessen und hat gesagt, Fetsch, es tut mir leid, ich kann nicht aufstehen, ich habe gerade Periode. In seiner Zeit, wenn Periode gehabt, ist alles, was man drauf gesessen ist, unrein gewesen. Aber unter ihrem Fudi, unter der Kameltasche, war der Götz versteckt gewesen. Einmal mehr der Vater angeschaut, das geklopft und getatscht hat und bestohlen. Ich möchte dich heute Morgen fragen, welches das allenfalls die destruktiven Familienmuster in deinem Leben sind. Ich kenne destruktive Familienmuster aus meinem eigenen Leben, aus meiner eigenen Familie. Ich kenne sie von so vielen Geschichten, von Ratsuchenden, vor allem, wenn wir in Griechenland unsere Ferienangebote haben, wo wir ja nicht ein Seelsorgeteam dabei haben, wo viele Leute in Gespräche kommen zu mir und meiner Frau. Und ich kenne so Familienmuster.
Ich muss aber leider auch viele Familienmuster beobachten. Im Laufe meiner 40 Jahre als Pastor oder als Mitarbeiter in der Kirche. Das macht mir manchmal wahnsinnig weh. Motti, seine Geschichte, die erste, die ich erzählt heute Morgen, sie geht um Geld. Habsucht oder gibt's? Es geht immer um Kohle. Es gibt Familiensystem, das ist immer ums Geld gegangen. Man hat immer zu wenig gehabt. Oder man war immer geizig, man ist immer auf den Köhlen rumgehockt. In der Ehe hat es immer Lampen gegeben wegen der Köhlen. In der Verwandtschaft hat es immer Lampen gegeben wegen der Köhlen. Und du merkst in deinem Leben irgendwie, du willst es vielleicht nicht wahrhaben, aber dass auch bei dir das Geld einen enorm hohen Stellenwert hat in deinem Leben. Lies eure Geschichte. Es ist eine Geschichte vom Scheitern von Beziehungen. Untreue, Scheidungen, Unfähigkeit, feste Beziehungen zu leben, einzugehen, sind Muster, die sich durch das ganze Familiensystem durchziehen. Und jeder sagt, bei mir passiert es nicht. Und es läuft trotzdem ins Gleiche. Wie es wie ein Trampelpfad, nennt man das auch, gibt, von diesen Generationen Muster. Suchtverhalten. Wir nennen sie Rosa. Ihr Großvater, weiss nicht, wer kennt noch die Zahltagssäckchen? Ja, niemand mehr. Ja, ein paar. Oder früher hast du den Zahltag immer, ich habe ihn noch in der Post bekommen, in der Lehre, in einem gelben Kuvert, so Säckchen, Zahltagssäckchen. Das war der ganze Zahltag drin von einem Monat, oder? Früher hat man immer am Schluss den Zahltag bekommen. Und der Großvater von unserer, jetzt geht ihr schauen, wie sie heisst, Rosa, ist immer mit dem Zahltagssäckchen in die Spunte gegangen und hat alles versoffen und verjasset. Von dort her hat man früher gesagt, Jassen ist vom Teufel. Weil man hat alles verspielt und hat alles versoffen und sind Alkoholiker rausgewachsen. Ihr Vater war ein Alkoholiker. Und sie hat gesagt, ich heirate nie einen Süchtigen. Der jetzige Mann hat eine tiefe Sucht in seinem Leben. Sie hat es gleich geheiratet wie ihre Mutter und hat gesagt, ich mache das nie. Entgleiste Sexualität. Ich kenne Familienmuster von Spuren, die wiederholten, über 3 Generationen, mehr weiss ich es nicht, aber über 3 Generationen Muster von Missbrauch. Es gibt Familienmuster von Lügen, so wie beim Abraham und seinen Nachfolgern. Immer wieder die Lügerei. Familienmuster von Jähzorn, von sich nicht beherrschen können, von Reagieren auf Konflikt mit Jähzorn. Familienmuster von Gewalt, man reagiert mit Gewalt. Familienmuster von Suizid, die 2., 3. Generation war Suizid gewesen. Und Menschen merken heute, dass sie auch einen Hang haben, Gedanken zu Suizid. Familienmuster von Sturheit, oder? Mein Großvater und meine Großmutter hatten schon einen harten Grind gehabt. Und mein Vater erst. Aber ich habe keinen. Manipulation. Ich habe ein Beispiel der Manipulation. So zu manipulieren. Man manipuliert in Ehe, man manipuliert Verwandtschaft, man manipuliert Kind, man schraubt, man manipuliert. Ihr wisst schon, was ich meine. Die einen wissen es genau. Eifersucht. Umgang mit Konflikt. In unserer Familie hat man halt alle Konflikte immer unter den Teppich gewischt. Und so da, wenn es gar nichts gibt. Kritiksucht, oder? Ein kleines Beispiel zur Manipulation und Kritiksucht. Meine Frau und ich leiten ja Griechenland-Ferien. Und in diesen Ferien, ich glaube, bist du Schätzli, der gekommen ist, der Hotelier, ist ein Hotelier angereist. Also er hat gesagt, er sei Hotelier daheim. Mindestens gewesen. Und er ist gekommen, meine Frau hat gesagt, ja, du kannst mit dem Auto zu deinem Bungalow fahren und auspacken. Nein. Und es sind die Söhne. Ich bin noch nie zufrieden mit dem, was ich bekommen habe. Ich lasse Gepäck da, gehe zuerst schauen und dann komme ich sicher ein Upgrade über. Weil ich werde ausrufen. Und da stehen seine Söhne. Manipulation bis zum Bach. Was lernen sie?
Und wenn die Hause nachher dasselbe machen und später auch wieder, merken, mit Manipulation kommst du einfach weiter im Leben, oder? Das ist vielleicht für dich ein kleines Beispiel. Aber wenn du diesen Leuten gegenüberstehst und siehst, was das in diesen Söhnen abläuft. Minderwertigkeit kann auch so ein Generationenmuster sein. Man sagt dem eben auch so ein Trampelpfad, der sich weitergeht. Oder man sagt dem auch Wegrecht der Generationen. Also der Weg der Generationen geht weiter. Der Peter Scazzero sagt in seinem Buch Folgendes: Wenn wir den Einfluss unserer Vergangenheit auf unser Heute ignorieren, zahlen wir einen hohen Preis. Also wenn wir den Einfluss für unsere Vergangenheit aufs Heute ignorieren, zahlen wir einen hohen Preis. Den Schatten überwinden reden wir heute. Und die Frage ist, wie können wir das? Viele versuchen, ich habe das schon 2-3 Mal jetzt angetönt, mit ich mache alles, nur das nicht, was war, und so stehe ich drüber. Ich muss auch sagen, das funktioniert nicht. Punkt. Gute Vorsätze funktionieren einfach nicht. Spätestens im Alter kommt das, was man unterdrückt hat und gemeint hat, bei mir passiert es nie. Plötzlich sieht man die Spuren wieder. Und doch wollen wir ja heute Morgen darüber reden, wie man den Schatten überwinden kann. Und es gibt eine Freiheit in unserem Jesus. Das rede ich aus eigenem Leben und aus vielen Erfahrungen. Es gibt Freiheit. Im Lukas-Evangelium steht, der Geist des Herrn ist auf mir, weil er mich gesalbt hat, zu verkündigen das Evangelium, zu predigen den Gefangenen, dass sie frei werden. Jesus hat die Jesaja-Rolle genommen, wo ihm gereicht worden ist am Schabbat. Einer von seinen ersten öffentlichen Auftritten. Er hat sie aufgetan und es war der Jesaja-Text drin und prophetisch auf sein Leben war. Und er hat gesagt, das vorgelesen und gesagt, das erfüllt sich heute. Ich bin der Gefangene in die Freiheit führt. Im 2. Korintherbrief steht, wo der Geist des Herrn ist, da ist Freiheit. Heute Morgen kommt einer auf mich zu vom Ministry-Gebet-Team. Er sagt, Johannes, darf ich dir schnell sagen, was ich die letzte Woche, ich glaube am Mittwoch, als ich gebetet habe für den Gottesdienst, für ein Wort bekommen von Gott. Und hat mir das Wort vorgelesen und hat mir es erklärt. Und ich habe gesagt, das ist meine Predigt. Ich habe mega Freude gehabt. Wo der Geist des Herrn ist, da ist Freiheit. Wo der Geist des Herrn ist, da ist Freiheit. Es ist ein Einwachsen in die Freiheit. Es gibt Momente, wo es einfach gecuttet ist und frei. Aber es gibt auch ein Einwachsen in die Freiheit. Und über die Schritt, das Einwachsen in die Freiheit, werde ich jetzt reden, die nächsten paar Minuten. So wie ich es in meiner Familie erlebt habe und so wie ich es in anderen Familien erlebt habe. Der erste Schritt, oder? Es gibt kein 10-Schritte-Programm, aber so Schritt ist das Anschauen. Anschauen heisst, ja, ich sehe so Schatten von meiner Vorfahren in meinem Leben. Ich sehe so Wegrecht. Ich sehe so Trampelpfade. Ich sehe so Verhaltensmuster in meinem Leben. Das ist wahr. Und dann geht es darum, dass man das nicht beschönigt, oder? Man tut dann gerne die Eltern entschuldigen. Ist mir so gegangen. Die Vorfahren entschuldigen. Ja, ist halt gewesen und sie haben halt und sie ist halt und so. Wir entschuldigen dann. Es geht nicht darum, dass man die Eltern anschuldigt. Aber es geht darum, dass man wirklich schaut, was war. Und sich selber eingesteht, da ist ein Schatten, der über unserer Familie liegt. Ja, so war es bei meinen Vorfahren. Und ja, so sehe ich auch gewisse Ansätze in meinem Leben. Ein anderer Schritt ist das Vergeben. Da geht es jetzt eben nicht, die Vorfahren festzuheben, sondern es geht darum, den Vorfahren können bewusst vergeben. Das kann man aber erst, wenn man die Sache beim Namen nennt. Bewusst vergeben. Eventuell sogar stellvertretend um Vergebung bitten. Für das, was die Vorfahren in einem eingeleitet haben,
an destruktiven Familienmustern. Ja, ich vergib meiner Großmutter, dass sie immer Eifersucht gesät hat und meine Mutter die Eifersucht weitergepflegt hat. Ja, ich habe gelitten unter dieser Eifersucht. Die hat gelitten, die ganze Familie. Die Abgrenzung gegen diese Eifersucht. Ja, es ist so. Aber ich will meiner Mutter, meiner Großmutter vergeben. Ich will meinem Vater vergeben, dass er immer mit Geld manipuliert hat und mit Leistung. Vergebung. Ein weiterer Schritt ist das Lösen von Familienmustern. Wo man sich bewusst von diesen Familienmustern löst. Das kann so heißen: im Gebet: Jesus, ich komme zu dir. Und in deinem Namen, Jesu, löse ich die Familienmuster. Denn du bist stärker und hast Freiheit am Kreuz errungen. Und ich habe nichts mehr mit diesen Familienmustern zu tun. Ich will die Banden verschneiden und ich darf in dir Kraft haben, um anders anfangen zu reagieren, einzuwachsen in eine neue Freiheit gegenüber diesen Familienmustern. Und wenn du die Familienmuster schon ausübst, dann kannst du einfach um Vergebung bitten und das auch nennen im Gebet, dass du bereits angefangen hast, die Familienmuster auszuüben. Das ist nicht ein Gebet, das wörtlich so geredet werden muss. Aber es ist im Gebet und im Namen Jesu das bewusst sich lösen von destruktiven Familienmustern. Sodass der Geist von der Freiheit Platz hat, um etwas Neues anzufangen. Und dann gibt es Menschen, die wirklich frei sind. Und das ist wunderbar. Aber bei mir war es nicht so. Darum ist der nächste Punkt enorm wichtig. Halte dich dafür. Die Bibel redet von halte dich dafür. Wenn du dich gelöst hast im Namen Jesus, dann halte dich dafür, dass du frei kannst sein. Oder lern laufen, ist vielleicht noch fast besser gesagt. Lern laufen. Ich lese dazu aus dem Epheserbrief Kapitel 4, wo es das aufzeigt. Dann wurdet ihr aber auch gelehrt, nicht mehr so weiterzuleben. Und jetzt könnte man sagen, im Zusammenhang mit Familienmuster, wir sind auch gelehrt, nicht mehr müssen, weiterzuleben in den Familienmuster. Wie ihr es bis anhin gelebt habt, sondern, und jetzt kommt eine wichtige Passage, den alten Menschen abzulegen, der seinen trügischen Begierden nachgibt und sich damit selbst ins Verderben stürzt. Und ihr wurdet gelehrt, euch in eurem Geist und in eurem Denken erneuern zu lassen und den neuen Menschen anzuziehen. Da gibt es zwei Sachen, das kann man sich gut merken und vorstellen. Das ist der alte Mensch ausziehen und den neuen Mensch anlegen. Das ist deine Lumpen ausziehen und die neuen Kleider anlegen. Wie macht man das konkret? Indem man immer wieder, wenn man merkt, ich könnte wieder in das Familienmuster reinkommen, dass man dann sagt, nein, ich will nicht mehr. Nehmen wir an, Geld ist ein Problem bei dir in dem Familienmuster rein. Dass du dann ganz bewusst sagst, und mit dem habe ich nichts mehr zu tun. Und als Gegendings mache ich das, was die Bibel sagt. Ich bin ein grosszügiger Mensch. Ich gebe alles Geld in die Kirche. Nein. Ich bin ein grosszügiger Mensch. Ich lege neue Kleider an von der Grosszügigkeit. Und jedes Mal, wenn die Gier und der sparsame Geist, das Nüttelige da in mich hinkommt, in mein Leben, und der Streit will kommen um Geld und dann schon, ja, wie ist jetzt das mit Vorerbebezug, wer hat denn mehr, mein Bruder oder meine Schwester, und komme ich dann nicht zu kurz und tun sie mich nicht einmal und so. Dann gib Geld weg, dann bist du frei. Zieh den alten Mensch ab und den neuen an. Wenn es hartnäckig ist, dann greif zum Schwert. Im Epheserbrief ist Schwert ist das Wort von Gott. Und wenn jedes Mal so etwas kommt, dann nimm das Wort von Gott. Und du sagst, wo der Geist des Herrn ist, ist Freiheit. Und weil ich in Jesus bin und ich den Heiligen Geist, ich lasse nicht mehr zu,
Weil ich einen Geist von der Freiheit habe, einen Geist von der Überwinderkraft habe, lasse ich nicht mehr zu, dass mich der Teufel wieder drin jagt. Ich habe das gebrochen. Ich habe das bereinigt. Ich habe vergeben. Ich lasse das nicht mehr zu. Hau ab. Oder nimmst du ein Wort, so Schwert, wo Römer 8,37 steht. Und doch in dem allem tragen wir einen überwältigenden Sieg davon. Durch den, der uns sehr geliebt hat. Dass wir sagen, ich trage einen Sieg davon. Ich muss nicht mehr. Versteht ihr? Das ist ein Einüben von neuen Mustern. Das ist ein Abziehen und ein Anlegen. Oder im Korintherbrief, ganz eine wichtige Stelle, heisst, indem wir das Ebenbild des Herrn anschauen. Du musst nicht auf dich ängstlich schauen und ja, gehe jetzt wieder rein oder nicht und wie ist jetzt das und wie ist das und dieses, sondern schau den Jesus an. Und je mehr du den Jesus anschaust, wirst du in sein Ebenbild können einwachsen und in die Freiheit durch den Geist Gottes. Ich spüre im Moment noch so Fragen da im Raum hinein, wo vielleicht bilde ich mir es noch ein, aber vielleicht ist es wirklich so, wo Leute sagen, ja weißt du, das kannst du alles vergessen, es funktioniert sowieso nicht. Freunde, es funktioniert. Da kommt etwas dazu. Das ist Wachsamkeit. Sei wachsam. Wenn in deiner Generationenmuster komische Sachen, was die Sexualität anbelangt, drin ist, dann musst du ganz vorsichtig sein. Wenn es Köhlen nicht sind, kein Problem. Ich Köhlen, kein Problem. Köhlen. Habe ich eine Köhlen, ich habe genug Köhlen, nie ein Problem gewesen. Nie gitzig, nicht. Aber da gibt es eine andere Spur in meiner Familie. Das ist die Sexualität. Meine Großmutter, wo sie gestorben ist plötzlich noch ein neues Kind erschienen. Von einem Musiker. Ausserehelich. Und mein Vater, der aufs Ende des Lebens so gut zurechtgekommen ist wieder, ich so Freude an dem, hat in seinem Leben ein paar Seitensprünge gehabt und vieles auch kaputt gemacht durch das. Und ich habe gemerkt, dass in meinem Leben der Hang hin zu ähnlichen Mustern da ist. Ich habe genau das gemacht, was ich euch heute predige. Und ich habe angefangen, vorsichtig zu sein dabei. Wachsam, sagt man dem. Ich sehe mich keine Frauen umarmen. Nicht 3 Küssli. Das ist für mich viele Jahre nicht drin gelegen. Heute will ich wieder drin legen. Ich bin frei. Manchmal werde ich ein bisschen als distanziert angeschaut gegenüber Frauen. Aber das war meine Wachsamkeit. Weil ich wusste, das ist mein Familienmuster. Und da gebe ich dem Teufel kein Raum. Verstehen Sie, wie das funktioniert? Bei dem lässt sich nicht spielen. Auch mit der Sucht lässt sich nicht spielen. Mit der Eifersucht lässt sich nicht spielen. Mit der Konfliktbewältigung lässt sich nicht spielen. Aber da ist grosse Hoffnung da. Und noch ein Schritt. Ich frage jetzt nicht rhetorisch, ob ihr noch mögt, die müssen ja noch mögen. Red mit deinen Nachkommen. Als älterer Teil, red altersgemäß mit deinen Nachkommen über negative Familienmuster. Und erkläre ihnen, was in deiner Familie los ist. Ich habe das gemacht. Manchmal habe ich auch Familien bei mir. Ich kann eine Familie erinnern, wo Missbrauch sich durchgezogen hat, Sucht sich durchgezogen hat. Die Eltern und die Kinder am Tisch, mehr als von einer Familie. Und wir miteinander haben wir das ausgesprochen, was die destruktiven Familienmuster sind. Und wir haben sie gebrochen. Und jedes einzelne von den Familienmitgliedern hat darüber gebetet und sich davon distanziert. Dass wir mal schauen, was altersgemäß richtig ist. Passt auf. Aber Freunde, da müssen wir durch. Sonst schaden wir unseren Kindern. Sag, schau, das ist so. Ich merke die Neigung auch in mir.
Ich möchte euch ein Beispiel geben von einer Familiengeschichte, die zwar noch nicht über x Generationen ist, und trotzdem, es ist fast ein Wunder, nein, es ist ein Wunder, es ist eine Happy End Geschichte. Ich weiss, es ist nicht immer Happy End. Aber in 2011 war ein Ehepaar das erste Mal mit uns in Griechenland gewesen. Ich bin von zu am Feuer und gesagt, weißt du was, wir zwei müssen zusammen laufen. Fragt mich nicht, warum ich das gewusst habe. Wir sind zusammen gelaufen und er hat gesagt, ja, ich muss etwas beichten. Die beste Freundin von unserer Familie, die beste Freundin von meiner Frau, mit der habe ich seit Jahren eine Beziehung, eine sexuelle. Er hat bitterlich geweint. Er hat gesagt, darum bin ich nicht mehr der Älteste in der Kirche. Alles geht zu Loch ab bei der Familie mit meinen Söhnen. Alles geht zu Loch ab. Irgendwie ahnen sie es. Und doch ist es nie am Licht. Er ist nachher mit seiner Frau gelaufen am Strand und wir haben auch geredet miteinander, meine Frau und ich, mit ihm und seiner Frau. Ein Jahr darauf ist er wieder gekommen, mit zwei von seinen Söhnen, einem Enkel, und gesagt, das ist meine Familie. Wiederhergestellt. Meine Ehe ist wiederhergestellt. Es geht nicht mehr alles das Loch ab. Seit 2011 reist er 1- bis 2-mal im Jahr mit uns in die Ferien. Jedes Jahr erzählt mir, was wieder heil geworden ist. Und jetzt der Herbst, jetzt vor ein paar Wochen, hat er gesagt, Johannes, hast du 3 Minuten Zeit? Sag ich, nein, für dich habe ich viel mehr Zeit. Er hat gesagt, darf ich dir erzählen, was passiert ist? Nach all dem Chaos haben 2 von meinen Söhnen noch so Lampen gehabt. Und der eine Sohn hat Theologie studiert. Und jetzt fragt der Sohn, der Jünger, wo so die 2 nicht rausgekommen sind, mein Sohn, würdest du mich trauen? Er sagt, ich erlebe immer so Zeug. Dann sagt er, vor einem halben Jahr oder einem Jahr hat die andere Frau, die ich mit einer Ehe gebrochen habe, meiner Frau einen Brief geschrieben. Und sich herzlich entschuldigt und gesagt, ihre Ehe sei wieder neu geworden. Sie sei wieder im Glauben. Ich weiss, nicht immer geht es so. Aber es kann so gehen. Wir glauben an die Kraft oder die Freiheit. Ich weiss, dass es Leute da drin hat, die gescheiterte Ehen haben und es nicht so gelaufen ist. Aber ich sage dir, es muss sich nicht auf die nächste Generation vererben. Du kannst mit dem Jesus zusammen, kannst du das brechen. Du kannst mit deinen Kindern darüber reden, wenn es dran ist. Du kannst vergeben, du kannst ein paar Schritte machen. Du kannst dich auch der Seelsorge melden, wenn du das mit jemandem zusammen machen oder willst du allein machen. Es gibt einen Grundsatz, den ich fest glaube. Jede Generation hat das Potenzial für einen neuen Anfang. Jede Generation hat das Potenzial für einen neuen Anfang. Und jetzt haben wir ein schönes Bild, das Dunkle. Yes. Denn der Geist des Herrn ist auf mir, weil er mich gesalbt hat, zu verkündigen das Evangelium, zu predigen den Gefangenen, dass sie frei werden. Amen. Darf ich euch einladen zum Aufstehen fürs Gebet? Hebt euch Sorge, wenn ihr als Ehepaar über das redet jetzt Mittag. Dass nicht die Frau zum Mann sagt, hast du gesehen, das ist von deiner Generationenmuster und umgekehrt. Mir ein Geschäftsmann erzählt, vor 2 Wochen eine Predigt zur Winterthur, erzählt plötzlich so nach 3-4 Stunden, sei jetzt aufs Thema gekommen am Sonntag. Und zuerst sei es ein bisschen in die Richtung gegangen. Was hast du für Generationenmuster? Aber es hat ihnen enorm geholfen, um gewisse Sachen zu verstehen, was in ihrem Leben abläuft. Jesus, ich danke dir, dass es in dir Freiheit gibt. Freiheit von destruktiven Generationenmustern. Und ich bete, dass Glauben generiert wird heute Morgen. Dass Glauben entsteht. Und ich bete, Geist Gottes, dass du aufdeckst mit deiner Liebe und dass Sachen geschehen können. Wir wollen dir aber auch danken, Herr, für die Segensspuren, die auf dem Leben von uns liegen. Wir wollen auch diese Segensspuren sehen,
Gerade die von uns, die grosse Segensspuren dürfen haben in ihrem Leben. Es ist ein Vorrecht, so Segensspuren zu sehen. Und es gibt Menschen drin, die möchten auch gerne so Segensspuren vererben, weil sie es vielleicht nicht erlebt haben. Und ich bete, dass sie sich Frohgemut, Freude können ausstrecken können, in neue Pfade zu laufen. Ganz ehrlich zu sein über das Versagen auch, mit ihren Nachkommen. Und so können neue Spuren legen. Komm, Geist Gottes, ich lade dich ein, dass du jetzt wirkst unter uns. Ich lade dich ein. Ein paar von uns haben jetzt zu klagen und ein paar haben zu danken. Und das ist gut so. Amen.